S'Blatt und der Stei. Es isch e neblige Tag. So e richtige graue, nasse, neblige Tag. Kei einzige Sonnenstrahl schient durchs Fenster, wo der Zwerg mit dem langen Bart grad rausschaut. Oje, stöhnt der Zwerg. Nicht einmal s'Eichhörnli Chipsli hat für mich Zeit. Die ganze Zeit will er Buchenüssli und Tannenzapfen sammeln für den Winter. Und kaum hat er sie versteckt, weiss er nicht mehr, wo er sie ane hat. Typisch Eichhörnli. Gelangweilt schleicht der Zwerg zur Tür aus, bleibt stehen, schließt die Augen und spürt einen feinen Windstoß auf der Nasenspitze. Auf einmal kützelt sein langer Bart. Er macht die Augen auf, schaut zu den grauen Wolken und sieht, wie ein Blättli vom Himmel fliegt. Ganz langsam schwebt es hin und her, bis es auf dem weichen Waldboden landet. Jö, Blättli, du bist ja ganz braun, findet der Zwerg. Da hört er ein feines Stimmli. Ja, ich bin auch mal grün gsi. Aber der Baum hat mi Saft gebraucht, damit er im Winter genug stark ist. Ich bin ganz mied und leg mich auf den Boden zum Schlafen. Und weisst, was denn passiert? Ja, was denn? Fragt der Zwerg wundrig. Ich verwandle mich in Erde. Ach so, sagt der Zwerg und überlegt. Blättli? Ja? Hättest nicht Lust auf ein letztes Reisli mit mir? Am Zwerg sein Bart fängt an zu glitzern und seine Nasenspitze wird ganz rot. Wird so groß, wie du nur kannst, flieg mit dem Wind ganz hoch, ganz rasch. Oh, ich wachse. Ich bin ganz groß. Der Zwerg schmunzelt. Halt! Halt! Rief das dumpf Stimmli. Nehmet mich mit! So etwas, staunt der Zwerg. Ein Stein? Ja, ich bin ein Stein, lieg seit so vielen Jahren am gleichen Ort. Bitte, nehmet mich mit auf eures Reisli. Ich möchte die Welt sehen. Täler, die Wiesen, die Flüsse und die Berge. Es war so schön. Der Zwerg nimmt ihn ganz vorsichtig vom Boden auf und steigt mit ihm aufs Blatt. Wind, Wind, trag uns fort, trag uns weit von Ort zu Ort. Am Zwerg sein Bart glitzert und seine Nasenspitze wird ganz rot. Der Wind lüpft das Blatt auf und hui, schon geht's los. Von da oben sieht alles so klein aus. Sie schweben von Ort zu Ort, bis auf einmal: Hilfe! Heb mich fest! Rief der Stein. Aber er rutscht am Zwerg aus der Hand. Der Zwerg verschrickt. Oh nein, der Stein! Da blost der Wind ganz fest und das Blatt wirbelt mit dem Zwerg durch die Luft. Wir stürzen ab. Ich schaff das, sagt das feine Blättli, reißt eine starke Kurve und husch, fängt's den Stein wieder auf. Bravo, Blatt, das hast du gut gemacht. Ich danke dir vielmal, dass du mich gerettet hast. Das ist der schönste und spannendste Ausflug gsi, wo ich je han. Aber jetzt wäre ich froh, wenn ich wieder zurück darf. Für einen Stein ist das ganz schön viel Aufregung für einen Tag. Natürlich, sagt der Zwerg. Uah, das ist gut, gähnt das Blatt. Auch für mich wird's langsam Zeit. Ich bin mied. So setzt das Blatt, der Zwerg und der Stein auf dem weichen Waldboden ab, bedankt sich für die spannende Reise und schläft ganz leislich ein. Auch der Stein wird wieder still. Gut Nacht, ihr Lieben. Sagt der Zwerg und spürt, wie si Bart grad wieder ein Stückli wachst.